Gott Himmel und Erde. Die Erde war noch leer und öde. Es war noch dunkel und Gottes Geist schwebte über dem Wasser. Es werden Lichter am Himmel, die da scheiden Tag und Nacht und geben Zeichen, Zeiten und Tage und Jahre. Gott machte zwei große Lichter. Ein großes Licht, das den Tag beherrscht. Und ein kleineres Licht für die Nacht. Und dazu noch alle Sterne. Gott sah das alles an, es war gut. Dann wurde es Abend und Morgen, das war der vierte Tag. Die Erde bringe hervor lebendige Tiere, Vieh, Würmer und Tiere des Feldes. Am siebten Tag ruhte Gott von aller seiner Arbeit aus. Gott segnete den siebten Tag und erklärte ihn zu einem besonderen Tag. So sind Himmel und Erde geschaffen worden. Die Schlange war das listigste von allen Tieren, die Gott, der Herr, gemacht hatte. Und sie sprach: Was hast du gemacht? Wie konntest du nur? Du bist erledigt. Versager! Sager! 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 Stopp! Wenn mein Volk, das meinen Namen trägt, Reue zeigt, wenn die Menschen zu mir beten und meine Nähe suchen und zu mir zurückkehren, will ich sie im Himmel erhören und ihnen die Sünden vergeben und ihr Land heilen. Schönen Erde fand. Yeah, yeah. Gedankenlosigkeit und die Gier nach immer mehr zerstören den Planeten, doch umzukehren fällt uns allen schwer.